Weißt du, was du willst? Weißt du, dass du gewinnst immer? Wenn du ein Ziel, dein Ziel, dein Wunsch weißt und du strebst nach deinem Ziel und nach deinem Wunsch, du gewinnst immer. Egal, wie es ausschaut, manchmal scheint das als Misserfolg. Aber du siehst dieses Wort Misserfolg. Erfolg ist das. Wie oft, wir sehen oft diese Niederlage als niederlagende Lage, aber in Wirklichkeit, das ist eine Lage und du bist irgendwo angekommen. Und du weißt ganz genau, dass es ein Versuch war, dass es der Nächste wird Versuch da sein, übernächste und dann übernächste und weiter geht's und weiter. Und alles, was du möchtest, du bekommst. Und du wirst immer Gewinner sein, egal in welcher Lage du bist. Du gewinnst dich, du gewinnst dein Vertrauen dir, du gewinnst einfach Mut etwas tun. Deswegen denke an dich immer als Gewinner, auch wenn es jetzt nicht ganz geklappt hat, wie dein Kopf vorgestellt hat. Weil es oft ein Prüfen, ob du glaubst an dich. Wenn du echte Glauben hast an dich selbst, an dieses Ziel, wird der nächste Versuch so sein, wie du das wirklich wünschst. Und deswegen, du bist immer Gewinner. Denk dabei, einfach glaub an dich als Gewinner, egal was passiert. Auch jetzt, wenn dein Körper, wirst du sehen, absolut harmonisch gesund, fühle dich als Gewinner. Fühle so, dass du diesen Körper so veränderst jetzt. Das ist strahlabsolute Jugendliche, Erfolg und du gewinnst es. Du magst das. Ich bin einfach überzeugt davor. Ich möchte dich motivieren, weil das ist genau das Richtige, was wir machen sollen. Wir sollen uns großartig fühlen. Wir sollen uns als Gewinner immer fühlen. Wir sollen nach draußen gehen, nach innen gehen und immer dabei, was sich fühlen, dieses innere Bewusstsein. Immer innere Bewusstsein, selbstbewusst zu fühlen. Uns war immer wieder das Gegenteil gesagt. Aber du bist Gewinner. Du warst in der Schule und du bist als Gewinner schon reingekommen. Dich haben oft nicht gesehen, nicht erkannt, weil die nicht selber sich erkannt könnten. Wir können die anderen erkennen, aber du bist schon Gewinner damals gewesen. Also bleib dabei als Gewinner. Lebe dein Leben als Gewinner. Ich glaube an dich. Und ich wünsche dir vom ganzen Herd alles Liebe. Ciao.